Birmingham 911, sir. Da ist ein Toter. Hier liegt eine Frau. Birmingham 911. Jemand hat eine Leiche gefunden. Ich hatte noch nie einen Fall mit so vielen Toten. Das sah nach einem Serienmörder aus. Er sagte, ich habe keine Angst zu töten oder vor dem Tod. Und dann? Er schoss. Wir zeigen, was in den Wochen, Monaten und Jahren nach den ersten Ermittlungen passiert. Gott sei uns gnädig. Ich dachte, hört das jemals wieder auf? Noch ein Toter? Die Detectives Cynthia Morrow und John Tanks waren schockiert, als sie während ihrer Ermittlungen in einem Mordfall auf 5 weitere Morde stießen. Ich hatte noch nie einen Fall mit so vielen Toten, die alle miteinander zu tun hatten. Es gab viele Wendungen in diesem Fall, mit denen ich wirklich niemals gerechnet habe. Jeden Tag wartete eine neue Überraschung auf uns. Und jeden Tag fanden wir einen Toten. An einem Montagmorgen im November geht bei der Polizei ein Notruf ein. Birmingham 911. Da liegt ein Mensch. Ich weiß nicht, ob er tot ist. Er bewegt sich jedenfalls nicht mehr. Vor Ort finden Polizisten einen leblosen Mann mitten auf einem Feld. Ich bin Cynthia Morrow. Ich bin seit 16 Jahren bei der Polizei und habe die Ermittlungen damals geleitet. Ein Einschussloch hier, eins im Gesicht. Ich zähle 5. Das Opfer weist mehrere Schusswunden auf. Die Polizisten finden 5 Patronenhülsen. Gott sei uns gnädig. Es handelt sich um den 27-jährigen Greg Shelton. Er wuchs im Osten der Stadt auf, keine 20 Kilometer vom Fundort entfernt. Nachdem wir den Toten identifiziert hatten, dachte ich nur, wieder hat eine Mutter ihr Kind verloren. Mein Name ist John Tanks und ich war Mordermittler im Greg Shelton-Fall. Morrow und Tanks müssen den Eltern die Nachricht vom Tod ihres Sohnes überbringen. Detective Jody Jacobs unterstützt sie dabei. Ist das Ihr Sohn? Ja. Heute wurde im Stadtteil South Park ein Toter gefunden. Wir haben ihn identifiziert und es handelt sich um Greg. Ich habe noch versucht, ihn anzurufen. Beruhig dich. Gregs Mutter ist am Boden zerstört. Ich dachte die ganze Zeit, warum war ich nicht bei ihm? Er hat sich bestimmt gefragt, wo ich bin und warum ich ihn nicht rette. Ich habe mich gefragt, wie konnte das passieren? Warum habe ich zugelassen, dass mir mein Sohn genommen wurde? Wenn jemand nach ihm fragt, sagen Sie uns den Namen. Am nächsten Tag fahren die Ermittler in die Division Avenue. Hier hat sich Shelton oft aufgehalten. Doch niemand will reden. In dieser Gegend sprechen die Menschen nicht mit der Polizei.
Wahrscheinlich wollen sie niemanden verraten. Es war frustrierend. Eine Mutter trauert um ihr Kind und sie braucht Antworten. Aber ich habe keine. Nach 3 Monaten gibt es immer noch keine heiße Spur. Die Anwohner sind verängstigt. Augenzeugen haben sich nicht getraut, auszusagen. Niemand sprach darüber. Doch dann, Tanks hier. 5 Monate nach dem Mord erhält Tanks einen Anruf. Greg Shelton? Die Anruferin hat Informationen über den Mord. Doch sie will sich auf einem Revier außerhalb von Birmingham treffen. Tanks macht sich sofort auf den Weg. Vielleicht war sie der Schlüssel zur Lösung des Falls. Was wissen Sie über den Mord an Greg? Greg hatte mit vielen Leuten zu tun. Greg soll zu einer Bande gehört haben, die Leute ausraubt. Greg hat das Opfer angerufen. Er war der Lockvogel. Doch bei diesem Raub wurde das Opfer getötet. Greg Shelton war in einen Mord verwickelt. Aber er selbst wurde auch ermordet. Und wir mussten den Täter finden. Greg sollte sein Telefon loswerden. Der Kopf der Bande, ein Mann namens Maine, soll sauer auf Greg gewesen sein, weil dieser das bei der Tat benutzte Telefon immer noch besaß. Maine hat geschossen? Ja. Maine hat Greg erschossen. Greg sollte das Telefon loswerden, das bei dem Mord benutzt worden war. Damit gab es eine Spur zur Bande. Er schien ein gefährlicher Mann zu sein. Maine ist der Spitzname des 25-jährigen Martez C. Wir mussten Maine von der Straße holen. Wenn wir ihn nicht festnehmen, würde es noch mehr Tote geben. Die Suche nach Martez C. beginnt. Jemand hat eine Leiche gefunden. Wo genau? Auf der Straße? Neben der Straße. Ein Typ mit seinem Hund hat mich angehalten. Hilfe ist unterwegs. Noch wissen die Polizisten nicht, dass dieser Tote mit dem Mord an Greg Shelton zu tun hat. Sie erreichen den Fundort. Ein Waldstück in der Nähe einer Wohnanlage im Norden der Stadt. Das Opfer ist nackt und weist mehrere Schusswunden am Oberkörper und eine zwischen den Augen auf. Kleidung und Schuhe fehlten. Es war eine regelrechte Hinrichtung. Ich heiße Mike Allison und habe die Ermittlungen geleitet. Bevor ich zur Polizei kam, war ich 12 Jahre beim Militär. Bei dem Opfer handelt es sich um den 44-jährigen Lonnie Vaughn. Ein Automechaniker und Vater von 2 Kindern im Teenageralter. Allison war schockiert. Ich sagte, oh Gott, ich kenne den Mann. Er holte die Fahrzeuge von den Kunden ab, reparierte sie und brachte sie dann zurück. Er schien sehr nett zu sein und war immer gut gelaunt. Wie konnte das passieren? Einige Stunden nach dem Fund der Leiche findet die Polizei auch Vaughns teilweise ausgebrannten Lieferwagen. Zusätzlich überprüft Allison Vaughns Anrufe und findet eine Auffälligkeit. Er rief 8-mal dieselbe Nummer an. Sie gehörte Candy Hawkins. Die 25-jährige Studentin ist nicht vorbestraft und arbeitet in Teilzeit für einen Wachdienst. Für mich war sie eine Zeugin.
Ich dachte, vielleicht hat ein Freund von ihr das Handy geklaut und sie damit mehrfach angerufen. Auf dem Revier befragt Detective Allison Hawkins. Jemand wurde erschossen, hingerichtet. Wenn Sie etwas darüber wissen sollten, sagen Sie es mir. Was Allison noch nicht weiß, Hawkins ist die Verbindung zwischen den beiden Mordopfern. Die Polizei von Birmingham versucht, 2 äußerst brutale Morde aufzuklären. Den an Lonnie Vaughn und den an Greg Shelton. Mein Sohn wurde erschossen, wie man einen Hund erschießt. Ich fühle den Schmerz jeden einzelnen Tag. Jeden Tag bitte ich Gott, mir zu helfen. Greg war das Nesthäkchen der Familie. Selbst als er groß war, blieb er mein kleiner Junge. Alle anderen sind zu Hause ausgezogen, nur er nicht. Er würde bleiben, bis ich alt und grau wäre. Da war er noch ganz klein. Wenn ich mit ihm geschimpft habe, hat er mich gekitzelt und gesagt, du bist doch gar nicht böse auf mich. Tu doch nicht so. Zeig mir, wie du lachst. So war er. Sein Highschool-Abschluss war etwas ganz Besonderes. Ich war überglücklich, weil ich nicht damit gerechnet habe, dass er es schafft. Er hatte es schwer in der Schule. Aber er hat seinen Abschluss gemacht. Als ich ihn vorne auf der Bühne gesehen habe, war ich sehr stolz auf ihn. Dass ihr Sohn vor seinem Tod in einen Mord verwickelt war, lässt Barbara keine Ruhe. Ich bin wütend, denn so habe ich ihn nicht erzogen. Jeder wählt im Leben seinen Weg, den richtigen oder den falschen. Mein Sohn hat den falschen gewählt. Nach dem Mord an Greg Shelton jagen die Ermittler den Hauptverdächtigen, Martez C. Sie stoßen dabei auf ein neues Opfer, den 44 Jahre alten Lonnie Vaughn. Detective Allison befragt eine mögliche Zeugin in diesem Fall, Candy Hawkins. Jemand wurde erschossen, hingerichtet. Ihre Aussage bringt beide Mordfälle in Verbindung. Sie haben telefoniert. 8 Mal. Meins wurde geklaut. Ich ermittle in einem Mord. Klar. Ich glaube, Sie sagen nicht die Wahrheit. Das Schlimmste, was Sie tun können, ist Informationen zurückzuhalten über jemanden, der Leute umbringt. Seien Sie also ehrlich. Bin ich. Ich glaube, Sie kennen die Person. Keine Ahnung. Da Candy nicht reden will, ruft Allison ihre Mutter an und erfährt, dass sie einen Freund hat. Erzählen Sie mir von Ihrem Freund. Was denn? Sie müssen mir erzählen, was Sie wissen. Ich kann das nicht. Sie müssen. Nein. Waren Sie bei Lonnie? Ich kann nicht. Helfen Sie mir. Ich kann das nicht. Ich kann es einfach nicht. Ich schwöre. Sie müssen. Wollte Ihr Freund ihn überfallen? Muss ich antworten? Ja, weil es wichtig ist. Ja.
Schließlich gibt sie zu, dass ihr Freund Lonnie Vaughn ausrauben wollte. Mein Herz schlug schneller. Ich wusste nicht, inwieweit sie in die Tat verwickelt war oder ob ihr Freund der Mörder ist. Wie heißt Ihr Freund? Reden Sie mit mir. Wir sind seit 8 Jahren zusammen. Sie müssen. Lassen Sie mich. Wie heißt Ihr Freund? Martez. Und der Nachname? Sie. Dieser Name ist die Verbindung zwischen den beiden Morden. Martez C., auch bekannt als Maine. Maine hat geschossen? Ja. Mir fiel die Kinnlade runter. Der Mann kennt keine Hemmungen. Er tötet völlig grundlos. Die Polizei vermutet, dass sie mit 3 weiteren Morden in Verbindung steht. Ich hatte einige Jahre als Mordermittlerin gearbeitet, aber sowas hatte ich noch nicht erlebt. Das sah nach einem Serienmörder aus. Sie ist Kopf einer Bande, die bewaffnete Raubüberfälle durchführt. Plötzlich war den Polizisten klar, warum die Anwohner der Division Avenue solche Angst hatten, auszusagen. Candy Hawkins ist nach dem Verhör nach Hause gegangen. Doch da sie C. als Vaughns Mörder identifiziert hat, befürchtet die Polizei, dass sie sich an ihr rächen will. Ich habe sie angerufen und ihr eine Nachricht hinterlassen, dass ich glaube, sie schwebe in Lebensgefahr. Aber sie hat nicht zurückgerufen. Die Mordermittler veranlassen eine groß angelegte Suche nach dem gefährlichen Mörder. Wir mussten Maine finden und festnehmen, bevor noch jemand umgebracht wurde. Eine Woche später ist sie noch immer nicht gefunden worden. Je länger wir ihn draußen rumlaufen ließen, desto höher war die Wahrscheinlichkeit für einen weiteren Mord. Dann stößt Detective Allison auf neue Informationen über Candy Hawkins. Über Kontakte von Martez haben wir herausgefunden, dass Candy tiefer in die Sache verwickelt war als angenommen. Sie war nun keine Zeugin mehr, sondern eine Verdächtige. Candy Hawkins bleibt verschwunden. Doch nach weiteren 8 Tagen intensiver Suche wird sie festgenommen, als er gerade in sein Auto einsteigen will. Wir waren sehr erleichtert und dachten, dass das Morden jetzt aufhört. Doch so war es nicht. Hier liegt eine Frau. Ihr Shirt ist voller Blut. Sie ruft um Hilfe. Die Polizei findet die Frau am Boden liegend. Ihr wurde 2-mal in den Rücken geschossen. Ich dachte, hört das jemals wieder auf? Noch ein Toter? Das Opfer ist der Polizei bekannt. Ich kann das nicht. Sie müssen. Nein. Es handelt sich um Candy Hawkins. Kurz nachdem Martez C. wegen Mordverdachts in 2 Fällen festgenommen wurde, wird seine Freundin angeschossen. Sie überlebt, ist aber von der Brust abwärts gelähmt. Ich wusste sofort, was passiert war. Einer von Martez' Leuten hatte versucht, Candy zu töten. Im Krankenhaus sagt Candy aus, dass sie den Schützen kennt. Es ist C's bester Freund Michael Mays, genannt Slim.
2 Tage nach den Schüssen auf Candy findet die Polizei Slim in einem Hotel in Birmingham. Endlich sind die beiden Hauptverdächtigen, Martez C. und Michael Mays, in Haft. Und das Morden hat ein Ende. Für diese Leute zählten Menschenleben nicht. Es war wirklich unbegreiflich. Jetzt übernehmen die erfahrenen Staatsanwälte Michael Streety und Patrick Lamb. Mit einem Team von 6 Anwälten machen sie sich an die Aufarbeitung der 5 Mordfälle. Sie müssen entscheiden, welcher Fall zuerst verhandelt wird. Die Antwort ist schnell gefunden. Es geht im Kern um Martez C. Er benutzt andere Personen, um zu morden. Wir wollten als erstes das Verfahren gegen Martez C. eröffnen, denn er war der Kopf der Bande und hat die kriminellen Aktivitäten gesteuert. Martez C. hat meistens selbst abgedrückt. Und wenn nicht, war er der Anstifter. C. werden 5 Morde und ein versuchter Mord zur Last gelegt. Die Staatsanwälte müssen entscheiden, in welchem Fall die Verurteilung am wahrscheinlichsten ist. Der Fall Vaughn und der Fall Hawkins waren am besten geeignet und wir konnten sie zusammen verhandeln. Die Anwälte wollen zeigen, wie C. seine Freundin Candy benutzte, um Lonnie Vaughn aus einem Club zu locken, ihn zu erschießen und seinen Lieferwagen zu stehlen. Martez C. forderte Candy auf, Lonnie Vaughn ihre Handynummer zu geben. Sie fuhren zurück zu Candys Wohnung und warteten dort auf Vaughn. Als er kam, sprang Martez mit einer Waffe in der Hand aus dem Gebüsch. Alles beruht auf der Aussage von Candy Hawkins. Trotz ihrer schweren Verletzung kann sie sich noch genau erinnern und liefert weitere Informationen über die Tatnacht, in der C. Vaughn ermordete. Candy Hawkins wusste von Martez' Plan, Lonnie Vaughn auszurauben. Sie konnte bestätigen, dass er mit einer Waffe bedroht wurde. Doch würde ihre Aussage vor Gericht bestehen können? Ihre Aussage war unser wichtigster Beweis. Doch ihre Glaubwürdigkeit würde sicher angezweifelt, da sie an der Straftat beteiligt war. Sollte C. wegen der Anstiftung zum Mord verurteilt werden, droht ihm eine lebenslange Freiheitsstrafe mit der Möglichkeit, vorzeitig entlassen zu werden. Sollte er jedoch wegen Mordes verurteilt werden, droht ihm die Todesstrafe. Das will sein Verteidiger unbedingt verhindern. Ich wollte, dass er lebt. Und um nichts anderes ging es mir. Ich finde, der Staat hat nicht das Recht, einen Menschen zu töten. Daryl Bander ist ein erfahrener Strafverteidiger. Er hat eine eigene Theorie zur Ermordung von Vaughn. Ich glaube, Candy Hawkins war es. Sie saßen in Lonnies Wagen und sie hat ihn geküsst. Aber sie wollte nicht, dass noch mehr passiert. Er wollte sie vergewaltigen. Da hat sie ihre Waffe gezogen und ihn erschossen. Zwei Jahre nach den Morden an Greg Shelton und Lonnie Vaughn wird das Verfahren gegen Martez C. eröffnet. Detective Cynthia Morrow wird dem Mörder, dem sie monatelang auf der Spur war, zum ersten Mal gegenüberstehen. Ich stellte ihn mir als eiskalten, äußerst brutalen Mann vor, der sich nicht um ein Menschenleben schert. Ein mordender Riese. Und dann kommt da dieser kleine Mann rein. Ich dachte, das soll er sein? Wirklich? Ein kleiner Mann, der aussieht, als könne er keiner Fliege was zuleide tun? Zunächst präsentiert die Anklage die Aussage ihrer Zeugin Candy Hawkins. Da sie brustabwärts gelähmt ist, wurde ihre Aussage vor der Gerichtsverhandlung aufgezeichnet. Die Aussage soll beweisen, dass sie Vaughn ausgeraubt und ermordet hat.
Candy Hawkins wird gefragt, wann sie Vaughn zum ersten Mal getroffen hat. Martez sagte, gib ihm deine Nummer. Und haben Sie das? Ja, Was genau? die Nummer gegeben. Hat Martez gesagt, Sie sollten Lonnie Vaughn später treffen? Ja, er wollte ihn ausrauben. Einige Stunden nach diesem Treffen fuhr Vaughn in eine Wohnanlage, um Candy Hawkins zu treffen. Er parkte. Und dann? Er ging auf mich zu. Dann sah ich, wie Martez aus dem Gebüsch kam. Hielt er was in der Hand? Ja, Und was? meine Waffe. Hat er was gesagt, als er aus dem Gebüsch kam? Er werde ihn ausrauben. Und Sie? Ich rannte weg. Die Verteidigung betont, dass Candy Hawkins' Waffe benutzt wurde, um Vaughn zu töten. Was hielt er in der Hand? Meine Waffe. Wenn die Tatwaffe Candy gehörte, könnte es also sein, dass sie ihn getötet hat. Und Banda hat noch einen Beweis in petto. Detective Allison hatte bei der Befragung Abschürfungen an Candys Handgelenken entdeckt. Die Abschürfungen an ihren Handgelenken stützen unsere Theorie, dass Candy vergewaltigt werden sollte. Banda befragt Detective Allison bezüglich der Verletzungen. Als er die Frage stellte, erschien sie mir seltsam. Ich wusste nicht, worauf er hinaus wollte. Allison hat die Verletzungen bestätigt. Ich sah die Geschworenen an und an den Reaktionen konnte ich sehen, seine Antwort auf meine Frage hat uns einen großen Schritt nach vorne gebracht. Die Staatsanwälte befürchten, dass die Verteidigung ihre Theorie in Frage stellt. Diese Strategie der Verteidigung hat uns beunruhigt. Es stand viel auf dem Spiel. Martez musste seine gerechte Strafe bekommen. Das Verfahren gegen Martez C. läuft seit 2 Tagen. Ihm wird Anstiftung zum Mord an seiner Freundin Candy Hawkins und Raubmord an Lonnie Vaughn vorgeworfen. Für mich ist Martez C. ein Serienmörder. Er zeigt keinerlei Schuldbewusstsein und tötete nur, weil er es wollte. Martez C. wuchs im Westteil von Birmingham auf, unweit der Division Avenue. In diesem Stadtteil leben Menschen mit geringem Einkommen, meistens in Sozialwohnungen. Wie viele andere junge Männer hat dort Martez schon früh jegliche Bildungsangebote verweigert. Er hielt sich auf der Straße auf. Und obwohl er nicht gerade groß war, wusste er, wie man sich behauptet. 2 Monate vor dem Mord an Greg Shelton wurde Martez C. aus der Haft entlassen. Er verbüßte 5 Jahre wegen bewaffneten Raubüberfalls. Als wir uns seine Familiensituation ansahen, fanden wir heraus, dass sein Bruder eine lebenslange Freiheitsstrafe wegen Mordes verbüßte. Tatsächlich sitzen seine beiden Brüder wegen Mordes im Gefängnis. Jeder, der mit Martez C. zu tun hat, kommt in Kontakt mit einer Welt aus Kriminalität und Gewalt. Beim Verfahren gegen Martez C. will die Staatsanwaltschaft nun beweisen, dass C. den Mord an seiner Freundin Candy Hawkins in Auftrag gegeben hat. Das war mein wichtigster Fall. Wir wollten nichts unversucht lassen, um eine Verurteilung zu erreichen. Während auf Hawkins geschossen wurde, saß C. im Gefängnis wegen des Mordes an Vaughn. Wie kann er also für den Mordversuch verantwortlich sein? Doch die Staatsanwälte liefern überzeugende Beweise. Martez C. hat mehrere Anrufe aus dem Gefängnis getätigt. Er sprach darüber, dass Candy Hawkins ermordet werden müsse, weil sie wusste, was er getan hatte.
Den Geschworenen wird ein Anruf vorgespielt. Darin setzt Martez seinen Cousin auf Hawkins an. Wenn ich dich mit jemandem zusammenbringe, kannst du sie für mich loswerden? Ja. Klar. Du weißt, wie man davonkommt, oder? Ja. Ja. Also kannst du sie loswerden. Ja. Wen? Die mit den Lollis. Die Lollis beziehen sich auf Candy Hawkins, denn sie hat einen Lolli tätowiert, weil ihr Name Candy so viel wie Süßigkeit bedeutet. Nach dem Anruf rekrutiert Cs Cousin Michael Mays, genannt Slim, um den Mordauftrag auszuführen. 5 Tage später ruft C seinen Bruder an, um ihn zu fragen, ob alles nach Plan verlaufen ist. Alles gut? Ich war heute Morgen im Internet. Sie wurde am Straßenrand gefunden. Mehrfach angeschossen. Aber sie überlebt wohl. Ich verstehe nicht. Sie wird wohl überleben. Verdammt. Dieser letzte Anruf macht eins deutlich. Martez C. wusste, dass es vorbei war. Es war das Ende. Aus und vorbei. Nun wurde der zweite Teil des Verhörs gezeigt. Sprechen wir über die Schüsse auf sie. Ja. Candy Hawkins erzählt von der Nacht, in der sie beinahe ermordet wurde. Sie stieg in den Wagen von Slim und fuhr mit ihm an den Stadtrand. Sie stiegen aus? Ja, Michael Mays ging vor. Er blieb stehen und sagte, Vorsicht. Ich guckte nach unten, um nicht zu stolpern. Was passierte dann? Er schoss. Wo wurden Sie getroffen? In die Wirbelsäule. Ich konnte meine Beine nicht mehr bewegen. Da wusste ich, dass ich gelähmt bin. Ich habe gewartet, bis ich Autos hörte. Konnten Sie Insekten abwehren? Nein, sie liefen über mich. Haben Sie geblutet? Ja. Hat Sie das daran gehindert, um Hilfe zu rufen? Nein. Es war bewegend, zu hören, was sie erleiden musste. Zu wissen, dass man angeschossen wurde und noch atmet, aber sich nicht mehr bewegen kann und allein ist. Warum wollen Sie aussagen? Als ich da lag, betete ich zu Gott, damit er mich rettet. Lass mich nicht sterben. Ich bat ihn, jemanden zu schicken, der mir hilft. Candy Hawkins lag mehrere Stunden am Straßenrand und kämpfte um ihr Leben. Schließlich wurde sie von einem Passanten gefunden. Hier liegt eine Frau. Sie ruft um Hilfe. Die Ärzte sagten mir, eigentlich müssten sie tot sein. Es ist ein Wunder, dass sie überlebt haben. Ich war völlig am Ende. Ich konnte nicht mehr schlafen, weil ich wusste, was passiert war. Darum, Euer Ehren, bin ich hier. Sie glaubte, Gott habe ihr Leben verschont, damit sie ihre Geschichte erzählen kann. Nicht viele überleben einen Schuss in den Rücken. She was this innocent young girl
Sie war eine unschuldige junge Frau, die sich mit einem Killer eingelassen hat. Dann lag sie da am Boden und hatte Angst, weil sie gerade angeschossen wurde und vielleicht sterben würde. In dem Moment entschloss sie sich, alles zu erzählen. Nach 5 Verhandlungstagen ziehen sich die Geschworenen zur Beratung zurück. Und sie schockiert seinen Verteidiger mit einer Aussage. Er sagte, ich habe keine Angst zu töten oder vor dem Tod. In 19 Jahren Berufsleben habe ich das noch nie gehört. Mir lief es kalt den Rücken runter und meine Nackenhaare sträubten sich. Am nächsten Tag gibt es immer noch kein Urteil der Geschworenen. Die Staatsanwälte sind nervös. Die Beratung dauerte ungewöhnlich lange. Es stand viel auf dem Spiel. Martez C. musste hinter Gitter. Am Nachmittag des 2. Tages kommen die Geschworenen zu einer Entscheidung. Das Herz schlägt einem bis zum Hals. Man hofft einfach, dass es ein gerechtes Urteil geben wird. Sollte C. für den Mord an Lonnie Vaughn verurteilt werden, droht ihm die Hinrichtung. Der Richter verliest das Urteil. Schuldig im Fall Candy Hawkins. Im Fall Lonnie Vaughn kommen die Geschworenen zu keinem Ergebnis. Ich war am Boden zerstört und es war schwer, das zu akzeptieren. Bis zum heutigen Tag ist es mir unbegreiflich, dass sie ihn für die Anstiftung zum Mord an Candy Hawkins für schuldig befinden, aber nicht für den Raubmord an Lonnie Vaughn. Ich war enttäuscht. Für mich gibt es Menschen, die so gewissenlos sind, dass sie die Todesstrafe verdienen. Für uns war das ein Sieg. Ich wollte seine Hinrichtung verhindern. Und das hatten wir erreicht. Im Fall Lonnie Vaughn kommt C. davon. Doch für diesen und 4 weitere Morde drohen ihm weitere Verfahren. Martez wollte gleich über das nächste Verfahren sprechen. Ich musste ihn auf den Boden zurückholen und sagte, ich bin nicht sicher, ob wir im nächsten Verfahren nochmal gewinnen. Bander bietet der Staatsanwaltschaft ein strafminderndes Geständnis an. Sie würde sich schuldig bekennen, wenn die Todesstrafe in eine lebenslange Freiheitsstrafe ohne Möglichkeit auf vorzeitige Entlassung umgewandelt würde. Wir haben uns mit den Angehörigen beraten. Und sie zeigten sich offen bezüglich einer lebenslangen Haftstrafe. Denn dann dauert das Berufungsverfahren nicht so lange. Am 14. Februar betritt Martez C. den Gerichtssaal, um die Morde zu gestehen. Wie bekennen Sie sich im Fall Greg Shelton? Schuldig. Wie bekennen Sie sich im Fall Lonnie Vaughn? Schuldig. Martez C. bekennt sich der Morde an Greg Shelton, Lonnie Vaughn sowie 3 weiterer Morde schuldig. Es war ihm egal, ob er ins Gefängnis geht oder hingerichtet wird. Er hatte sich damit abgefunden, dass er für den Rest seines Lebens hinter Gitter muss. Wir waren froh, dass die Gerechtigkeit gesiegt hat und er für seine Taten zur Verantwortung gezogen wurde. Martez C. hat Angst und Schrecken verbreitet und viele trauernde Familien hinterlassen. Die Tatsache, dass er im Gefängnis sitzt, macht Birmingham sicherer. Barbara Mayhand leidet sehr unter dem Tod ihres Sohnes Greg.
Ich wünsche mir, dass ich irgendwann aufwache und den Tag überstehe, ohne zu weinen. Ich vermisse meinen Sohn immer noch sehr. Es wird nicht leichter, denn es fehlt ein Teil von mir. Zur Erinnerung an ihren Sohn hat Barbara eine Pflanze von der Beerdigung mit nach Hause genommen. Es ist ein Teil von ihm, der bei mir bleibt. Mama vermisst dich. Wenn ein neues Blatt wächst, denke ich, mein Sohn ist immer noch bei mir. Nach der Verurteilung von C. müssen die Bewohner von Birmingham weniger Angst haben. Wir alle sind erleichtert, dass dieser schreckliche Mensch nicht mehr Teil der Gesellschaft ist. Wenn man die Division Avenue entlang geht, muss man weniger Angst haben als früher. Wir brauchen keine Menschen in unserer Gesellschaft, denen das Leben anderer nichts bedeutet. Denn dann gibt es nur Verlierer. Und so wollen wir in dieser Stadt nicht leben. Willkommen bei J&M Gute-Nachts-Geschichten, wo True Crime trifft auf Ruhe. Nachts bringen wir Ihnen ein eindringliches, faszinierende wahre Kriminalgeschichten, erzählt in einem Bruit de Ton, der Ihnen helfen soll. Entspannen und einschlafen. Schlaf. Aber hier ist ein kleines Rätsel, das wir noch nicht gelöst. Über 95% unserer, die Hörer sind nicht abonniert. Das ist richtig. Die meisten von euch schalten jetzt ein. Ich habe diesen Knopf nicht gedrückt. Wenn es Ihnen gefällt, entspannend mit einem dunklen Schwanz vor dem Schlafengehen, helfen Sie uns, unser Ziel von 10.000 zu erreichen. Abonnenten. Einfach auf Eu abonnieren tippen. Schaltflake. Sie ist kostenlos und hilft uns. Die Geschichten, die Nacht für Nacht kommen. Nun mach es dir bequem, schließ die Augen, wenn du möchtest. Sie würden es sich wünschen, und lassen Sie uns zum heutigen Abend übergehen. Fall. Montana. Am 25. Juni 1983, 4 Jarger Neeleen K. Marshall. Verschwan Spurlos in Alorn. Berge in der Nähe von Helena, Montana. Sie war bei einem Familienpicknick gewesen. Am Bear Creek im Helena National Wald, umgeben von Freunden, Verwandte und andere Kinder. Während die Erwachsene unterhielten sich in der Nähe, die Kinder am Bachufer gespielt. Urgendwan, Nile, entfernte sich ein wenig von der Gruppe, mit ein paar der anderen Kinder. Aber wenn die anderen kehrten zurück. Nile. Das tat sie nicht. Ihr Verschwinden löste eine enorme Suchaktion. 100 Free Village. Durchkämmten das Gebiet. Blue Thund. Hubschrauber und Suchtrupps durchkämmten die zerklüftetes Waldgelände, aber kein einziger Spur war gefunden. Keine Kleidung, keine Fußspuren. Nichts. Eine Zeit lang wunderten sich die Leute. Ist sie gestürzt? War es ein Tierangriff? Oder hatte sie sich einfach nur verirrt? Wildness. Aber dann kommen Verdächtigungen auf. Verschieben.
Einige Zeugen berichteten, einen Mann gesehen zu haben in einem Jogginganzug in der Nähe, der sich benimmt. Seltsamerweise sagte ein Kind, es habe den Nil gesehen, sprach kurz bevor sie mit einem Mann sprach. Verschwand. Das war der Zeitpunkt, an dem die Theorie von Entführung festgenommen. 2 Jahre später wurde der Fall neu aufgerollt. Eine noch düsterere Wendung. Im Jahr 1985 und 1986 begann jemand, Anrufe zu tätigen. An die Strafverfolgungsbehörden und die Nationale Zentrum für vermisste und ausgebeutete Kinder. Er behauptete, er habe Nil. Er sagte, er habe sie mitgenommen, weil er liebte sie und zog sie als seine eigene Tochter auf. Eigene Tochter. Dann kam die getippte Briefe, die in Madison verschickt wurden, Wisconsin, und voller zutiefst beunruhigender Details, die noch nie zuvor gewesen waren, gemacht. Öffentlich. Der Mann behauptete, er habe seine Kinder zu Hause unterrichtet. Dass sie oft nach Kanada reisten, nach Mexiko, quer durch die Vereinigten Staaten, dass sie gesund war, gut versorgt wurde und genannt mit ihrem zweiten Vornamen K. Er sagte, er habe sie nie zu Ärzten gebracht oder Schulen, um Entdeckung zu vermeiden. Er äußerte sich. Er zeigte Reue, behauptete aber, er könne nicht zurückkehren. Ihr gegenübertreten. Verhaftung. Die Behörden glaubten, dass die Briefe waren authentisch. Sie enthielten Informationen, die nur jemand, der daran beteiligt war, im Verschwinden hätte man es wissen können. Aber der Mann war nie. Der Fall wurde 1990 identifiziert, wurde in der Sendung Unsolved Mysteries vorgestellt und zeichnet. National. Achtung. Nicht lange nach der Episode. Ausgestrahlt. Ein Mädchen in einem Krankenhaus in New Orleans. Behauptet. Nil. Die Behörden ermittelten, aber es war ein weiterer Toter. Ende. Jahre vergingen. Ihre Mutter, Nancy Marshall, verlor auf tragische Weise ihr Leben in den 1990er Jahren während meiner Tätigkeit als Missionar, Krankenschwester in Mexiko. Ihr Vater, Kim, nie. Ich hörte auf zu hoffen. Antworten. Bis heute hat Nile K. Marshall. Sie gilt weiterhin als vermisst. Ihr Fall ist noch immer ungeklärt. Niemand weiß, wer sie entführt hat. Niemand weiß, was geschah wirklich in diesen stillen Walder in Montana. Und niemand weiß, ob sie es ist. Sie ist immer noch irgendwo da draußen. Nebraska. Am 15. November 2017 verschwand die 24-jährige Sydney Love Spurlow. Ein aufgeweckter, gutherziger Mensch. Junge Frau aus Lincoln, Nebraska. Sydney arbeitete im örtlichen Menardladen und war bekannt für ihr herzliches Lächeln und Liebe. Tiere. An diesem Abend hatte sie ein zweites Verabredung mit jemandem geplant, den sie kennengelernt hat am Sonder. Die Person, die sie treffen wollte, war die 23-jährige Bailey Baswell. Ihr erstes. Das Date war so gut verlaufen, dass Sydney. Sie freute sich auf ein weiteres Kind. Sie postete sogar etwas dazu. Ein Snapchat-Selfie von diesem Abend mit folgender Bildunterschrift. Bereit für mein Datum. Es wäre das letzte Mal, dass jemand gehört von. Als Sydney nicht erschien. Am nächsten Tag arbeitete sie, ihre Familie wuchs. Besorgt. Tage wurden zu Nächten. Eine verzweifelte Suche begann. Freunde, Familie und Freiwillige durchkämmten das Gebiet, während die Ermittler versuchten, ihren letzten Aufenthaltsort zu ermitteln. Bekannt. Schritt. Als die Ermittler tiefer gruben. Sie stellten fest, dass Bailey nicht da gewesen war. Sie lebte allein. Sie wohnte mit einem 51-Jährigen zusammen. Mann namens Aubrey Trail, ihr Freund und Partner in dem, was bald sein würde.
entpuppte sich als entsetzlich. Plan. Die beiden flohen kurz darauf aus Nebraska nach Sydney, Verschwand, bevor Bailey verschwand. Und Aubrey wurden beim Kauf gefilmt. Werkzeuge, Abdecktücher, Bleichmittel und Metallsägen. Eine erschreckende Liste der benötigten Ausrüstung. Die Behörden verfolgten ihre Bewegungen. Durch Überwachung und digitale, forensische Untersuchungen. Und nach einer landesweiten Untersuchung. Nach einer Fahndung wurden sie festgenommen. Missouri. Am 4. Dezember 2017, fast 3 Wochen nach ihrem Verschwinden. Sydneys zerstückelte Überreste wurden gefunden. In Müllsäcken, die über einen abgelegenes Feld. Todsersäg. Totungsdelikt. Aubrey Trail gestand während seines Prozesses. Er behauptete, Sydney sei bei einem Unfall ums Leben gekommen. Während einer einvernehmlichen Begegnung. Erstekung. Aber die Beweise zeigten ein anderer. Geschichte. Die Staatsanwaltschaft enthüllte Trail und Boswell hatte Sydney mit einer falschen Falle angelockt. Online-Persönlichkeit. Sie waren besessen von Kontrolle und Macht sowie Ermittler. Glaubte, sie planten die Mord. Während seines Prozesses im Jahr 2019, Trail verursachte einen Skandal, indem er im Gerichtssaal herumschrie und er schnitt sich sogar mit einer Rasierklinge in den Hals. Clinch. Er überlebte und später war er wegen Mordes 1. Grades verurteilt und zum Tode verurteilt. Bailey Boswell, die behauptete, sie habe Angst gehabt. Trail und stand unter seinem Einfluss, war ebenfalls verurteilt und wurde der erste Frau in Nebraska steht vor einem Todesfall. Satz in über einem Jahrhundert. Die Familie von Sydney Love hat seitdem sie wandelten ihre Trauer in Handeln um und erhoben Bewusstsein für Online-Sicherheit und die versteckten Gefahren des Online-Datings. Die Geschichte ist eine tragische Erinnerung daran, dass dahinter auf dem Bildschirm ist nicht jeder der er vorgibt zu sein. Anspruch sei Nevada. Catherine Ann Howard, 35 Jahre alt, wurde zuletzt lebend gesehen, als sie wohnte in einer Wohnung im Nordosten von Reno. Intelligent, fleißig und beliebt von ihren Kollegen. Aber in den frühen Morgenstunden Jenny's Frühling Stages. Etwas ist schrecklich schief gelaufen. Falsch. Sie ist nie zur Arbeit gekommen, Stunden. Dann vergingen Tage. Als Catherine nicht. Ob sie nun persönlich erscheinen oder anrufen musste, ihr Arbeitgeber wuchs. Sie waren besorgt. Ihre Freunde wussten, dass das nicht so war. Ich mochte sie. Sie war zuverlässig und zuverlässig. Sie nahmen bald Kontakt auf. Polizei. Die Polizei von Reno traf am Haus von Catherine ein und fanden keine Anzeichen eines Einbruchs. Im Inneren bemerkten sie etwas Erschreckendes. Ihre Handtasche war da, ihre Schlüssel auch. Die Szene wirkte fast wie eingefroren, als ob sie war nur kurz hinausgegangen, aber sie war nicht zurückgekehrt. 3 Tage später, am 21. März, befanden sich Wanderer in der Nähe. Ein abgelegener Wüstenabschnitt östlich von Reno entdeckte etwas Ungewöhnliches. Die Leiche war teilweise vergraben. Es war Catherine. Sie war geschlagen, gefesselt und er wurde erdrosselt. Die Ermittler später. Sie bestätigte, dass sie angegriffen worden war. Die Leiche wurde an einem unbefestigten Weg abgelegt und hastig bedeckt. Die Brutalität des Verbrechens erschütterte die Stadt, aber der Fall blieb ungelöst für fast 2 Jahrzehnte. Keine Verhaftung, keine Antworten. Im Jahr 2002, Detektive aus Reno. Der ungelöste Fall wurde im Rahmen einer Initiative wieder aufgenommen, um DNA-Beweise erneut zu untersuchen. Die Technologie entwickelte sich weiter und nun gab es ein praktikables Probe vom Tatort.
Die DNA stimmte mit der von Thomas Edward Creech überein. Häftling im Todestrakt. Idaho. Creech war bereits einer von Idahos berüchtigste Mörder, wegen mehrfachen Mordes verurteilt. Mehrere Bundesstaaten. Aber er war noch nie dort gewesen. Verbindung zu Catherine bis zur DNA. Treffer. Im Jahr 2021, Staatsanwälte des Kreises Wu. Es wurde Mordanklage gegen ihn erhoben. Er war nach Nevada ausgeliefert, um sich dort dem Prozess zu stellen. Fast 40 Jahre nachdem Catherine ihr weggenommen. Familie. Creech bekannte sich im Gegenzug schuldig. Für eine lebenslange Haftstrafe in Nevada. Das Eingeständnis brachte schließlich ein gewisses Maß an Abschluss, wenn auch kein Frieden. Für eine Familie, die jahrzehntelang gewartet hatten auf Gerechtigkeit. Catherine Ann Howard war nicht gerecht. Vergessen. Es brauchte Zeit. Es dauerte. Technologie. Aber ihre Stimme war gehört. Neu. Hampshire, ein vielversprechender Student an der Universität von Massachusetts, Amherst. Mora schickte Professoren eine E-Mail, in der er mitteilte, dass es hatte einen Todesfall in der Familie gegeben. Das war nicht der Fall. Das stimmte. Niemand in ihrer Familie war gestorben. Sie packte ihr Auto und hob $280 ab. Ich ging zu einem Geldautomaten, kaufte Alkohol und fuhr Richtung Norden. Ihr Ziel unbekannt, ihre Gründe. Trotzdem. Unclear. Gegen 19:27 Uhr meldete sich ein Anwohner, hörte einen lauten Knall. Moras schwarze Limousine war gegen eine Schneewehe geprallt. Ein Linienbus. Die Fahrerin hielt an, um zu helfen. Sie sagte, sie habe bereits Pannenhilfe angefordert. Aber das war nicht der Fall. Als die Polizei eintraf, kurz nach 19 Stunden und 45 Minuten Uhr war Mora verschwunden. Keine Fußspuren führten von dort weg. Auto. Keine Anzeichen eines Kampfes, nur eine Flasche Wein auf dem Rücksitz und ein Lappen wurde in das Auspuffrohr gestopft. In den Stunden vor ihrem Verschwinden. Mora hatte in Vermont nach einer Unterkunft gesucht. Und New Hampshire. Sie hat es nicht erzählt. Freunde, wohin sie ging. Sie hatte nicht gepackte Wanderausrüstung oder kaltes Wetter. Kleidung. Moras Vater, Fred Murray. Sie glaubt, dass ihr ein Verbrechen zum Opfer gefallen ist. Andere vermuten, dass sie in den Wald gegangen ist. Verzweifelt und erlag dem. Elemente, aber keine Spur von ihr, nein. Kleidung, Telefon oder Körper waren jemals gefunden. Trotz umfangreicher Suche, Interviews und erneutes öffentliches Interesse. Moras Fall bleibt einer der bedeutendsten. Honor Clarlich, Unja Lost Fall. Sie war 21 Jahre alt. Alt, mit ihrem ganzen Leben noch vor sich und dann war es einfach weg. Was geschah wirklich mit Maura Murray? Sie rennt vor etwas weg oder auf etwas zu. Etwas? Und warum hat sie niemand gesehen? Seit Neu Jersey? Es war kurz nach 19 Stunden Uhr am 1. Februar 2023, als Schüsse widerhallten. Durch das stille Camelot bei Leer. Wonenlidge. Stadträtin Ununice Dwor, erst 30 Jahre alt. War gerade in ihre Einfahrt gefahren. Augenblicke später wurde sie in ihrem Haus überfallen. Weißer Nissan. SUV. Es wurden mehrere Schüsse abgegeben. Das Fahrzeug rollte einen kleinen Hügel hinunter und kracht in geparkte Autos. Ununice war Mutter, Pastorin und eine neu gewählte republikanische Stadträtin. Bekannt für ihren tiefen Glauben und ihre ansteckende Positivität. Sie hatte gerade ihre Amtszeit begonnen. In Büro. Die Polizei fand sie tot im Büro auf. Szene mehrfach gefilmt. Keine Anzeichen von Raub, keine bekannten Feinde und keine sofort Verdactage.
Ihr Tod schockierte die Gemeinschaft. Ein junger Anführer wurde erschossen, ohne Vorwarnung. Freunde beschrieben sie so gütig und hingebungsvoll. Ihre Kirche, Champions Royal. Montageverluste konnten sie nicht erklären. Monatelang gab es keine Verhaftungen. Gerücht kursierten. War ein politische, persönliche, religiöse. Die Behörden blieben. Er schwieg. Dann, im Mai 2023, ein Dirtbrutch. Rashid Ali Binnem, ein 28-jähriger Mann aus Virginia mit Verbindungen zur selben Kirche wie Ononice, war festgenommen und wegen Mordes ersten Grades angeklagt. Mord. Die Ermittler spürten seine Zelle auf. Telefon und Fahrzeug von Virginia nach New Jersey an diesem Tag. Aberwa Chunks Video. Telefonaufzeichnungen, ein in ihrem. Mit dem Telefon fügten sich alle Teile zusammen. Doch die Fragen bleiben weiterhin offen. Was war die Motiv? Die Staatsanwaltschaft hat es noch nicht bekannt gegeben. Alles. Ihre Familie und die Gemeinschaft. Momomal. Das Leben von Ononist W4 war voller Versprechen. Ihre Geschichte ist nun eine tragische Mahnung. Wie schnell Licht aufgenommen werden kann. Dunkelheit. Neu. Mexiko. 2. Februar 2009 verlassene Außenbezirke von Albuquerque, New Mexiko. Eine Frau, die mit ihrem Hund spazieren geht, stolpert auf etwas, das einen von ihnen entzünden würde. Die unheimlichsten der Stadt. Geheimnis. Sie findet einen menschlichen Knochen. Zunächst geht die Polizei davon aus, dass es sich um einen Einzelfall handelt. Aber bald bleibt mehr an der Oberfläche. Wenn die Ausgrabungen abgeschlossen sind, werden die Behörden haben die Skelettreste von 11 Frauen und ein ungeborenes Kind. Alle in Flaschengräbern begraben. Alle ermordet und alle in einem abgelegenen Ort abgelegt. Landstrich, der als Westen bekannt ist. Mesa. Die Opfer sind zwischen 15 und 5 Jahre alt. Bis 32. Die meisten sind hispanischer Herkunft. Alle von ihnen war zwischen 2003 als vermisst gemeldet worden und 2005 der Ort, an dem die Überreste gefunden wurden. Es handelte sich einst um eine ruhige Baustelle, Zone, Teil einer Wohnsiedlung, durch den Finanzcrash von 2008 ins Stocken geraten. Zuvor war es größtenteils so gewesen. Unberührt West. Dies gab dem Mörder das perfekte Cover. Jahrelang hatten die Familien der Vermissten, bat die Polizei, untersuchen. Viele der Frauen hatten verschwand unter unheimlich ähnlichen Umstände, aber ihr Lebensstil führte einige Ermittler, die verschwinden, nun konfrontiert mit unbestreitbare Beweise für einen Serienmörder. Der Detektiv startete etwas, das zu einem werden sollte. Eine der größten Ermittlungen in New Geschichte Mexikos. Tausende von Hinweisen gingen ein. Leads. Es erstreckte sich über mehrere Bundesstaaten. Verdächtige tauchten auf und verschwanden. Ein Verdächtiger, Lorenzo Monontoya, lebte nur wenige Kilometer von der Grabstadt. Er hatte eine Vorgeschichte von Gewalt gegen Frauen und eine erschreckende Vorfall in 2006. Monontoya erwürgte einen Erwachsenen. Der Arbeiter saß in seinem Wohnwagen und wurde dann erschossen. Von ihrem Zuhälter getötet. Nach seinem Tod Totungen Skinen. Stopp, aber ohne forensische Beweise. Die Verbindung zwischen ihm und den Opfern von West Mesa. Der Fall blieb offen. Die Ermittler auch. Untersuchte Satellitenbilder in der Hoffnung, die genauen Stellen lokalisieren, an denen die Gräber ausgehoben wurden. Die Methode bestätigte, dass die Bestattungen geschah während eines engen Zeitfensters zwischen 2003 und 2005. Trotz Belohnungen und jahrelanger Arbeit.
Der Fall ist weiterhin ungelöst. Niemand wurde gefasst. Ofgeladen. Für Albuquerque, die Westmesa. Morde sind eine düstere Erinnerung an die. Verletzlich, vergessen, bis es. Zu. Spat. 12 Seelen in Stille begraben. Mörder noch immer nicht gezählt für eine Stadt. Suche nach. Gerechtigkeit. Irgendwo da draußen kennt jemand die Antwort. Wahrheit. New York. Es war 3:15 Uhr morgens am 1. März. 131964, als die 28-jährige Catherine Kitty Genovese parkte ihren roten Fiat nur 100 Fuß entfernt. Aus ihrem Wohnhaus in Kew Gardens, Queens. Sie hatte es gerade beendet. Sie arbeitete als Schichtleiterin in einer örtlichen Bar und war. Sie machte sich auf den Heimweg, kam aber nie an. Innen. Als sie auf ihre Wohnung zuging. Ein Mann trat aus dem Schatten. Sein Name. Es handelte sich um Winston Moseley, einen 29-jährigen. Verheirateter Mann und Vater von 2 Kindern. Ohne Verbindung zu Kitty, er hatte einfach. Er beschloss in jener Nacht, eine Frau zu töten. Frau. Moseley näherte sich von hinten und er stach ihr 2-mal in den Rücken. Kitty schrie, oh mein Gott, er hat mich erstochen. Hilf mir. Ein Licht flackerte auf einem. In der Nähe flackerte ein Licht auf. Wohnung. Ein Mann rief, lass das da. Mädchen allein. Moseley rannte, aber nur kurz. Nachdem er 10 Minuten in seinem Auto gewartet hatte. Minuten vergehen, und ich sehe weder Polizei noch sonst jemanden. Als er Kitty zu Hilfe kam. Er kehrte zurück. Er fand sie auf dem Weg kriechend vor. Die Rückseite ihres Gebäudes, beim Versuch. Sie erreichen eine verschlossene Tür. Blutend und desorientiert, sie war immer noch am Leben. Moseley stach erneut auf sie ein, dann. Er griff sie an. Dann stach er auf sie letztes Mal, beim Töten. Sie. Erst um 3:50 Uhr morgens. Endlich hat jemand die Polizei gerufen. Kitty wurde mit dem Krankenwagen abtransportiert, aber sie war schon weg. Zunächst schien der Mord nur ein weiterer Fall zu sein. Tragischer Akt urbaner Gewalt. Aber 2 Wochen später erschien ein Artikel in der New York Times. Die Zeiten haben sich geändert. Alles. Die Schlagzeile lautete, 37, die. Er sah einen Mord, rief aber nicht die Polizei. Die Öffentlichkeit war entsetzt. Dem Bericht zufolge haben Dutzende von Menschen, hatte Kittys Schreie gehört, einen Teil gesehen. Des Angriffs, aber niemand griff ein. Nein. Einer hat geholfen. Niemand hat es auch nur aufgehoben. Telefon. Die Nation fragte sich, wie konnte das passieren? Passieren? Dieser erschreckende Vorfall veranlasste Psychologen. Bob Latine und John Daly prägten den Begriff Zuschauereffekt. Das Phänomen, wo die Anwesenheit anderer entmutigt, Einzelpersonen dabei zu helfen. Not fall. Der Fall Kitty Genovese wurde zu einem Eckpfeiler der modernen Gesellschaft. Psychology. Winston Moseley wurde nach nur 6 Tagen gefasst. Später, nachdem er wegen einen separaten Einbruch. Er gestand nicht nur zum Mord an Kitty, aber zu 2 anderen Tötungen und zahlreiche Übergriffe. Er wurde zum Tode verurteilt. Später wurde die Strafe in eine lebenslange Haftstrafe umgewandelt. Starb 2016 nach mehr als 50 Jahren. Hinter Bars. Am Ende Kitty. Am Ende wurde Kitty Genovese mehr als nur ein Opfer. Ihr Name wurde zum Symbol. Eine schmerzhafte Lektion über Schweigen und Apathie. Und die Kosten von Untatigkeit. Ihre Geschichte ist eine Mahnung, nicht. Schauspielerei ist eine Entscheidung. Und manchmal. Entscheidungen haben tödliche Konsequenzen. Norden. Carolina. Es war der 17. Februar. 1970,
gegen 3:45 Uhr morgens, als das Militär. Die Polizei in Fort Bragg erhielt einen panischen Anruf. Anruf von Armeechirurg Captain Jeffrey MacDonald. Er meldete eine Messerstecherei in seinem Haus in der Castle Drive 544. Als sie ankamen, fanden sie etwas Entsetzliches vor. Szene: Im Haus der McDonalds. Sie entdeckte die brutal geschlagenen und erstochene Leichen seiner schwangeren Frau, Colette, und ihre beiden Töchter, die 5-jährige Kimberly und die 2-jährige Kristen. Jeffrey MacDonald selbst erlitt relativ leichte Verletzungen, Stichwunde in der Brust und einige